Hallo Leute, heute gibt es bei mir einen leckeren Kohlrabi-Salat und ich möchte euch noch ein paar Tipps geben rund um den Kohlrabi. Wie ihr sehen könnt, habe ich hier einmal den normalen handelsüblichen und einen riesen Kohlrabi. Der hat 1,2 Kilo. Warum der noch im Laden lag, liegt wahrscheinlich daran, dass viele denken, je größer der Kohlrabi, desto größer die Gefahr, dass er eben noch holzig ist. Das war früher durchaus richtig. Aber mittlerweile sind die so gezüchtet, dass die eben nicht mehr holzig werden. Und ihr könnt das auch gut feststellen, wenn ihr jetzt zum Beispiel den Kohlrabi in die Hand nehmt und einfach mal drückt, wenn der steinhart ist, also wirklich steinhart, dann ist die Chance, dass er nicht holzig ist, sehr, sehr hoch. Wenn der anfängt so nachzugeben, also gummiartig, dann wiederum kann es sein, dass der innen schon holzig ist und dann solltet ihr den lieber liegen lassen. Wenn ihr den Kohlrabi jetzt aufheben wollt, dann solltet ihr die grünen Blätter unbedingt abmachen, in ein feuchtes Tuch einwickeln und dann ins Gemüsefach legen. Da hält der gut mehrere Tage, wenn nicht sogar Wochen. Also je nachdem, wie euer Kühlschrank kühlt, der hält dann wirklich. Die Blätter schmeißen viele weg, aber die kann man sehr, sehr gut verwenden. Einfach klein schneiden und zum Beispiel ins Kohlrabi-Gemüse mit reinmachen, wenn ihr ein Kohlrabi-Gemüse macht, oder in den Salat mit reinmachen oder einfach ganz normal in den Salat mit rein. Denn der Vitamin C-Gehalt der Blätter ist deutlich höher als der Knolle. Also von daher muss man nicht wegschmeißen. Kohlrabi hat auch nur 28 Kalorien, das heißt, der eignet sich auch sehr, sehr gut zum Beispiel abends auf der Couch zum Naschen. Als nächstes werde ich ihn schälen und zwar hier unten an der Wurzelseite schneide ich ihn mit einem scharfen Messer ab, denn da ist es am härtesten die Schale. So. Und hier kann man auch erkennen, hier sind eben noch die Fasern, die eben dazu neigen, holzig zu werden. Deswegen beim Schälen darauf achten, dass ihr die auch komplett abmacht. Die Schale ist zwar nicht giftig, also ihr könnt die auch mitessen, aber sie ist ziemlich hart und eher holzig. Deswegen die Schale einfach abmachen. Dann nehme ich ein Gemüsemesser und schäle mir den einfach ringsrum mit einem Sparschäler. Der schält zu wenig ab. Damit geht das eher weniger, deswegen nehme ich auch ein normales Küchenmesser, so ein kleines, und damit geht das ganz gut. Je weiter ich jetzt hier nach oben komme, zur Blütenseite oder zur Blattseite, desto dünner wird auch die Schale und desto weniger schäle ich jetzt auch ab. Jetzt habe ich nur noch oben die Blattseite und die geht ein bisschen nach innen. Ich möchte mir jetzt nicht das ganze Ding wegschneiden, deswegen einfach einmal halbieren. Und jetzt kann ich mit dem Gemüsemesser eben hier reinschneiden und das Ganze ganz dünn rausschneiden. Damit ist mein Kohlrabi geschält und jetzt geht es ans Reiben. Ihr könnt ihn einmal durch eine Küchenmaschine lassen. Ich mache das jetzt mit der Hand. So. Hier kann man übrigens auch sehr schön sehen, dass der eben nicht holzig ist. Wenn er holzig wäre, hat er entweder so Löcher drin oder ihr habt innen noch so Fasern, die stören dann beim Salat weniger, ein bisschen, je nachdem wie stark sie ausgeprägt sind. Aber wenn er ein Gemüse draus macht, dann stört das schon ziemlich, weil das hart bleibt und von daher habe ich hier einen sehr guten, obwohl der eben so groß ist. Also wie gesagt, es muss nicht unbedingt an der Größe liegen. Meistens liegt es an der Sorte, aber das erkennt man beim Einkauf eher weniger. Deswegen auf eine glatte Schale achten und eben auf frisches Grün und dann seid ihr auf der sicheren Seite. Mein Kohlrabi ist geraspelt. Wenn ihr den Kohlrabi aufheben wollt, also für den nächsten Tag oder so, dann könntet ihr ihn salzen, dass er ein bisschen Wasser abgibt. Dann habt ihr danach eben nicht das Problem, dass der in seinem eigenen Wasser schwimmt. Aber ich mag das. Also ich möchte dass der nachher in seinem eigenen Wasser liegt und dass er eben die Feuchtigkeit und auch die ganzen vielen Vitamine, die eben in der Flüssigkeit drin sind, dass die nachher auch in meinem Salat sind. Wenn das nachher übrig bleibt, die Flüssigkeit oder das Dressing, dann könnt ihr das auch gleich als Dressing verwenden für Salat. Einfach nochmal abschmecken und dann als Salatdressing eben weiterverwenden. Dann geht es auch schon ans Würzen. Beim Kohlrabi darauf achten, dass ihr den wirklich nur ganz leicht würzt, denn der hat schon einen sehr schönen, milden, angenehmen Geschmack und der braucht gar nicht viel Gewürze. Ups. Deswegen einfach sehr, sehr zurückhaltend beim Würzen. Das reicht beim Kohlrabi vollkommen aus. Dann noch eine kleine Prise Zucker.
Der Zucker dient einfach nur als Gegenspieler für den Essig, dass der eben nachher nicht so sauer ist, sondern eher rund im Geschmack. So, jetzt noch ein Spritzer Balsamico-Essig. Und dann habe ich hier noch saure Sahne. Da mache ich auch noch einen Löffel von rein. Dann muss ich nämlich kein Öl dazugeben. Für alle, die es vegan möchten, die nehmen statt der sauren Sahne eben Öl. So, und jetzt das Ganze einmal durchmischen. Jetzt werde ich ihn natürlich noch probieren. Wie gesagt, der braucht wirklich nicht viel an Gewürzen, denn der schmeckt von sich aus schon sehr, sehr lecker. Also von daher den Kohlrabi-Salat wirklich ganz, ganz zaghaft würzen, dann habt ihr wirklich einen sehr, sehr leckeren Salat. So, da gibt es bei mir jetzt einfach nur noch ein Butterbrot dazu und schon habt ihr ein wirklich leckeres Sommergericht, denn wie gesagt, wenig Kalorien und sehr frisch und lecker und leicht und also eigentlich perfekt. So, damit sind wir am Ende des Videos. Ich danke euch herzlich fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Viel Spaß beim Kochen!